Aufstapeln. Wie lange dauert das denn noch? Die sind doch schon mindestens seit einer Stunde da drin. Jo hat gesagt, die OP kann 4 bis 6 Stunden dauern. Ist alles im Rahmen. Ich hätte darauf bestehen müssen, dass jemand anders sie operiert. Hey, Charlie. Olli, danke für den Anruf. Warum muss Bella denn jetzt schon wieder operiert werden? Sie hat eine Lungenembolie. Irgendein Blutgerinnsel verstopft eine Vene und jetzt kommt nicht genug Sauerstoff ins Blut. Aber das Gerinnsel wollen Sie jetzt entfernen. So hat Jo mir das erklärt. Jo? Er operiert sie. Aber ich dachte, den haben Sie nach der letzten OP suspendiert. Oh, Schwester, wie geht es meiner Tochter? Sie wird nur operiert. Aber es läuft alles gut bei der Operation. Wir geben Ihnen Bescheid, sobald wir Genaues sagen können. Können Sie mir nicht Haben wenigstens... Sie bitte noch ein bisschen Geduld. Tupfer? Schere? Warum kommt denn da nicht mal jemand und sagt einem Bescheid? Ich bin mir sicher, alles wird gut werden. Ja, schließlich ist es ja auch dein Freund, der an meiner Tochter rumdoktert. Jo weiß, was er tut. Wenn er nicht so früh gemerkt hätte, dass mit Bella was nicht stimmt. Ach, woher kommt denn so eine Embolie? Der mit seinen Sägespänen. Was? Was denn für Sägespäne? Jo hat Bella an Sägespänen riechen lassen, um ihre Sinne zu stimulieren. Aber das hat überhaupt nichts mit dieser Embolie zu tun. Hauptsache, du bist dir sicher. Dein Freund pfuscht nicht wieder. Charlie, was soll das denn? Jo kämpft da drin um Bellas Leben, also hör auf ihm rumzuhacken. Und wenn er bei der ersten OP keinen Fehler gemacht hätte, wäre Bella überhaupt nicht in dem Zustand. Wenn Bella etwas zustößt, dann mache ich ihn dafür verantwortlich. Und dich. Charlie! Ich würde dir das nie verzeihen. Wie geht es ihr? Ich konnte den Thrombus aus Bellas Lunge entfernen. Ihre Atmung ist wieder normal und ihr Zustand verbessert sich auch. Das heißt, es geht ihr wieder gut? Soweit ich das nach der OP beurteilen kann, ja. Ich erwarte keine weiteren Komplikationen. Aber sie ist nach wie vor im Koma. Ja. Wann kann ich zu ihr? Die Schwester wird Bella in Kürze wieder auf ihr Zimmer bringen. Gut. Danke, Mann. Danke. Danke, dass du meiner Schwester das Leben gerettet hast. Wenn du nicht da gewesen wärst. Der andere Arzt hat einfach nur da gestanden. Ach komm, Olli, es ist doch alles gut gegangen. Ich will trotzdem, dass du mit ihr weiterarbeitest. Diese Sinnesreizung, vielleicht schaffst du es wirklich, Bella zurückzuholen. Du glaubst da nicht mehr dran, dass Bella wieder aus dem Koma aufwachen kann. Ich weiß es nicht. Wenn ihr einen Arzt findet, dem ihr vertraut und der in dieser Richtung mit Bella weiterarbeitet. Du wirst mit ihr weiterarbeiten. Jo, egal, was du vorher gemacht hast, heute hast du Bella das Leben gerettet. Es zählt aber nur das, was ich vorher getan habe. Was soll das heißen? Charlie hat schon recht. Wenn ich Bella das erste Mal richtig behandelt hätte, dann wäre die OP von heute völlig überflüssig gewesen. Das weißt du nicht, sowas passiert. Olli, ich bin Arzt. Ich weiß, wir machen mal Fehler. Manchmal übersehen wir was, manchmal können wir auch überhaupt nichts tun. Aber an dem Tag, da hatte ich mich nicht im Griff. Ich hätte nicht operieren dürfen. Ist schon gut. Das Thema ist eh durch. Weil du heute operiert hast. Das war ein Notfall. Ja, aber das spielt keine Rolle. Glaubst du, die feuern dich? Ich gehe schwer davon aus, dass die mir meine Approbation entziehen werden. Ich werde nie wieder als Arzt arbeiten. Das ist doch absurd. Ich habe genau das getan, was ich für richtig gehalten habe. Und ich würde es immer wieder tun.
komm wieder zurück. Ich werde alles dafür tun, dass ich dich wieder lachen sehe. Tja, ich denke, das war's dann. Ja, danke. Man sieht sich. Auch wenn du Bella heute das Leben gerettet hast, ist dein Fehler nicht ungeschehen. Glaubst du wirklich, ich hätte das alles getan, um Wiedergutmachung zu leisten? Ein Mensch brauchte Hilfe, also habe ich geholfen, weil ich es kann. Allein darum ging es. Wenn du hoffst, dass ich bei der Kommission ein gutes Wort für dich einlege, täuschst du dich. Ich werde sagen, wie ich es sehe. Das ist ein gutes Recht. Aber falls es dir darum geht, mich zur Rechenschaft zu ziehen, ich habe meine Aussage vor der Kommission bereits gemacht. Ich übernehme die volle Verantwortung für mein Handeln mit sämtlichen Konsequenzen. Dir und Bella alles Gute. Nein, nein, lass an. Ich habe draußen gerade Jo getroffen. Und ich habe ihm gesagt, dass er Bella heute vermutlich das Leben gerettet hat, dass das aber seinen Fehler von der ersten Operation nicht wieder gut machen kann. Das sieht er ganz genauso. Charlie, man kann so leicht einen Fehler machen, der dann schlimme Folgen hat. Wenn du heute nicht erlaubt hättest, dass Jo Bella operiert. Wer weiß, vielleicht wäre sie dann gestorben. Nicht auszudenken. Aber vielleicht. Du hättest ihn fast schon weggeschickt. Vermutlich wäre das ein Fehler gewesen. Wenn ich das Geräusch höre, dann denke ich an diese alte Truhe. Bella, weißt du noch, diese hässliche alte Truhe, die du haben wolltest, um sie zu restaurieren. Und nach einer Woche Hobeln, Sägen, Hämmern hast du sie mir gezeigt und ich war so stolz auf dich. Ach, Olli, man sollte viel mehr auf die Dinge achten, die gut und schön sind. Weniger auf die Fehler und das, was schief läuft. Noch keine Nachricht. Nein, die lassen sich ganz schön Zeit. Hey, vielleicht ein gutes Zeichen. Hemke? Professor Konrad. Ja, das stimmt. Danke. Verstehe. Ja, klar kann ich meinen Dienst morgen wieder antreten. Ja. Vielen Dank. Wiederhören. Du darfst wieder arbeiten. Ja. Ich habe gerade einen Anruf von der Kommission erhalten. Du scheinst überrascht zu sein. Ganz ehrlich gesagt bin ich das ein wenig. Ich habe während der OP einen Milzriss übersehen, der fatale Folgen für meine Patientin hatte. Und die gleiche Patientin habe ich heute nochmal operiert, obwohl ich suspendiert war. Und die Mutter dieser Patientin hat ausgesagt, dass sie von dir verlangt hat, dass du ihre Tochter rettest. Weil sie kein Vertrauen in den behandelnden Arzt hatte, der über wenig Erfahrung verfügt. Ich habe auch meine Aussage zurückgezogen, dass Bellas Zustand auf einen Kunstfehler zurückzuführen ist. Es hätte jedem passieren können. Leider ist es dir passiert. Jo. Hast du deine Meinung geändert? Ach, wir alle machen Fehler. Mal mit kleineren, mal mit größeren Konsequenzen. Ich fürchte, das wird sich auch nie ändern, aber man sollte versuchen, die Fehler nicht größer zu machen, als sie sind.